Morgenstunden, die nicht erahnen ließen, wie der Tag wohl würde. Ich muss sagen, es gibt Situationen, da habe ich Angst, dass die Leute auf mein Smartphone gucken. Meine Nachbarn gucken schon, weil hier die Nachbarn fahren ja mit der gleichen U-Bahn zur Arbeit wie ich. Und morgens sehen sie halt immer diesen merkwürdigen Typen, der sich quasi immer auf der Hinfahrt auf die linke Seite setzt, und auf der Rückfahrt immer auf der rechten Seite, nee, auch auf der linken Seite sitzen muss, weil ich bin ja Rechtshänder und deswegen darf mein Arm beim Schreiben nicht auf einer Auflage liegen. Ganz wichtig, liebe Zuschauer, also der Markus schreibt quasi als echter Underground-Schriftsteller, also in der Underground, also in der U-Bahn, auf dem Weg zur Arbeit wieder zurück, ne? Also kann man ja so sagen, ne? Also ich muss sagen, es gibt Situationen, da habe ich Angst, dass die Leute auf mein Smartphone gucken. Als ich die erste Erotik-Szene zwischen Russell und Munster geschrieben habe, da war ich etwas peinlich berührt. Ja, okay. Da bin ich mich ein wenig gedreht. Da freue ich mich auch schon drauf, weil das ist ja auch wunderbar so angelegt bei den beiden Figuren, dass da so zwischen den beiden so ein Knistern ist, wobei ich schon denke, dass die Munster da... Das ist ein Waldbrand. Dass die Munster da schon also Herrin des Verfahrens ist, also sie ist ja schon auch ein bisschen smarter eigentlich als der Russell. Aber die beiden passen sehr gut zusammen, also da bin ich mal sehr gespannt, wie du das gemacht hast. Also bei dem Hörspiel hat mir jedenfalls sehr viel Spaß gemacht. Das ist schwierig zu schreiben, weil gegenüber Munster aber ich versuche Russell tatsächlich ein bisschen, sagen wir beide mal, ein bisschen einfacher. War das Rill Itzo? Sagen wir, ein sehr kleiner Teil von